Mit eigenem Smiley-Hoddy, Stranathins-Star wird Kult. Herz statt Zähne zeigen. Der Stranathins-Darsteller ist ein absoluter Shootingstar. In der Rolle des Toll-Patschigen Dustin wird der 15-Jährige vor allem wegen seines Markenzeichens ein richtiger Fan-Liebling. In Gartens spitzpübischem Lächeln fehlte aufgrund einer Erkrankung sehr lange die vorderste Zahnreihe. Diese Besonderheit machte er sich nun zu eigen und nutzt auch seinen Bekanntheitsgrad um Gutes zu tun. In seinem neuesten Instagram-Post präsentiert der Lockenkopf einen Pulle mit einem Duskens-Miley. Wie seine Serienfigur im großen Finale der zweiten Staffel trägt dieser eine Fliege, einen perfekt gestühlten Wakuhila und ganz stolz jene fehlende Beizeichen. Der Erlös aus dem Verkauf der Hoodies mit dem Kult-Emoyer soll der Organisation CCD's Mies zugute kommen, die Garten aus gutem Grund unterstützt. Der Amerikaner leidet genau wie sein Seriencharakter an der Erbkrankheit Kleidokranialdysplasie, kurz CCD. Wie der Schauspieler in einem Interview mit den Gü erzählte, hätten Betroffene, so auch er, oft kein Schlüsselbein und auch das Schädelwachstum sowie Gesicht und Zähne seien meist unterentwickelt. Garten hatte schon lange den Wunsch, vor der Kamera zu stehen, nur leider war dies meist nicht mit seiner Krankheit vereinbar. Erst die Macher von Stranathins ermöglichten es ihm, seinen Traum zu verwirklichen. Untertitelung des ZDF für funk, 2017